willkommen bei clearfish.de. In diesem Anleitungsvideo zeige ich euch jetzt, wie einfach ihr eine Fahrzeugbeschriftung selber umsetzen könnt. Die Aufkleber und Klebetexte könnt ihr ganz einfach in unserem Online-Shop bestellen. Und wie die eigentliche Montage und die Vorbereitung abläuft, das zeige ich euch jetzt an dem Fahrzeug hinter mir. Für die Montage empfehle ich nützliche Hilfsmittel wie Putzmaterialien. Da haben wir jetzt hier einen Glasreiniger, man kann natürlich auch Spiritus oder ähnliches nehmen. Die Schere, einen Zollstock, Malerkreppband, eine Art Kreditkarte oder ähnliches zum Anrakeln des Schriftzuges. Besser jedoch, ihr bestellt gleich das Rakel bei Clearfish mit, dann habt ihr dementsprechend eine bessere Grundlage. Bevor ich die Aufkleber bestellt habe, hatte ich mir eine Skizze der Beschriftung gemacht und die gewünschten Maße eingezeichnet. Um die Aufkleber für die Montage vorzubereiten, einfach mit dem Rakel glatt streichen. Dann den Aufkleber umdrehen und kontrollieren, ob alle Buchstaben und Details am Übertragungspapier anhaften. Sollte etwas hängen bleiben, einfach nochmal abdecken und die Stelle mit dem Rakel andrücken. Ich kontrolliere jetzt ca. bis zur Hälfte und dann würde ich die andere Hälfte nochmal kontrollieren. Hier in dem Beispiel bereite ich jetzt den zweiten Aufkleber vor. Auch den würde ich zum Schluss wieder umdrehen und die Anhaftung am Übertragungspapier kontrollieren. Zum Schluss befestige ich an dem schmalen Schriftzug seitlich zwei Kreppstreifen. Bei dem Logo befestige ich einen langen Kreppstreifen an der gesamten oberen Seite. Vor der Beschriftung könnt ihr gern durch die Waschanlage fahren. Wichtig ist, dass ihr das Fahrzeug unmittelbar vor der Montage gründlich reinigt und entfettet. So, jetzt richte ich die Aufkleber aus und befestige sie vorläufig mit dem Kreppband am Fahrzeug. Hierfür könnt ihr gern eine Wasserwaage oder einen Zollstock zur Hilfe nehmen. Beim Positionieren orientiert euch bitte immer an der eigentlichen Schriftlinie oder am Motiv und nicht am Übertragungspapier. Jetzt geht's an die Verklebung. Das vorbereitete Kreppband dient hier als Scharnier. Ich klappe den Aufkleber hoch und ziehe das rückwärtige Trägerpapier vorsichtig bis zur Hälfte ab. Es ist wichtig, den Aufkleber straff und faltenfrei zu halten. Mit dem Rakel drücke ich das Logo in gleichmäßigen Bahnen fest. Jetzt das Trägerpapier ganz lösen und den Aufkleber weiter mit Druck festrakeln. Zum Schluss ziehe ich das Übertragungspapier in einem flachen Winkel vorsichtig ab. Nun zu dem Schriftzug. Da dieser sehr schmal ist, befestige ich einen Kreppstreifen senkrecht in der Mitte. Die seitlichen Kreppstreifen teile ich so, dass eine Hälfte auf dem Übertragungspapier klebt und eine auf dem Fahrzeug. Jetzt löse ich das Übertragungspapier ab und schneide das rückwärtige Trägerpapier mit einer Schere vorsichtig weg. Nun den Aufkleber straff auflegen und für die Positionierung darauf achten, dass die Kreppstreifen auf einer Höhe sind. Nun mit etwas Druck gleichmäßig andrücken. Das Krepp in der Mitte entfernen und die andere Hälfte des Schriftzuges verkleben. Das seitliche Kreppband wieder am Aufkleberrand verteilen. Straff auflegen und auf die gleiche Höhe der Kreppbänder achten. Und dann einfach festrakeln. Und zum Schluss zieht ihr wieder vorsichtig in einem flachen Winkel das Übertragungspapier ab. An dieser Stelle möchte ich euch einmal ganz schnell zeigen, wie ihr größere Schriftzüge montieren könntet.
Dafür nehmt ihr am besten die Scharniertechnik. Als Vorbereitung habe ich an der gesamten oberen Seite wieder ein Kreppband befestigt. Nachdem der Schriftzug ausgerichtet ist, schneide ich ihn senkrecht bis zum Kreppband hinein und teile ihn in mehrere Buchstabenabschnitte auf. Die Abschnitte kann ich nun einzeln hochklappen und jeweils separat festhakeln. Kleine Bläschen könnt ihr einfach mit einer haushaltsüblichen Nähnadel seitlich anstechen und die Luft mit dem Fingernagel rausschieben. So, die Beschriftung ist nun fertig. Achtet bitte darauf, dass ihr in den nächsten Tagen erstmal nicht durch die Waschanlage fahrt. Das war's von Telefisch. Bis demnächst.